Ich sage euch ehrlich, Basler sind so viel lieber als Zürcher. Ohne Witz, oh mein Gott. Ich merke so harten Unterschied und ich verstehe jetzt finally auch mal, wieso Leute die ganze Zeit sagen, dass Zürcher so arrogant sind. Also das merkst du so fest. Also ich weiß jetzt gerade nicht, ob es wirklich nur Basel ist oder ob es wirklich einfach nur der ESC ist, aber das fühlt sich so viel familiärer an. Jeder sagt dir Hoi. Und am Anfang ist es für mich so ungewohnt gewesen, weil ich so dachte, oh wait, kennen wir uns? Oh, habe ich etwas verpasst? Haben wir das schon mal gesehen? Bis ich gecheckt habe, die sagen alle Hoi, die sind alle so «Guten Morgen» und also die strahlen einem so richtig an und das muss ich wirklich sagen, das finde ich so schön und das möchte ich irgendwie mega beibehalten und ich möchte das irgendwie auch ein bisschen auf Zürich bringen. Darum alle Zürcher, die da zuhören, können wir anfangen, freundlicher sein, Leute Grüezi sagen, weil ich habe das Gefühl, wir haben uns alle so ein bisschen so entwickelt, dass wir irgendwie so schnell hässig werden, meistens so in sich selber kehrt und ich weiß auch nicht, irgendwie, ich finde das so schön, einfach anderen Leuten das Lachen schenken. Zum Beispiel jetzt das beste Beispiel, wenn in Zürich jemand die einem reinläuft, dann ist so «Sorry» und läuft weiter. Und jetzt da in Basel ist so, jemand läuft rein und sagt so «Oh, Entschuldigung» und schaut einem nach so an und lacht einem so an. Ich weiß nicht, ich finde das, also das finde ich wirklich ein krasser Unterschied.